Moin Moin und herzlich willkommen zum neuen Video. Und zwar, ich habe mir vor 2 Tagen so einen Rubiks-Würfel mal gekauft. Ich denke mal, kennt jeder, hatte fast jeder schon mal in der Hand gehabt. Viele haben es auch probiert, das Ding mal zu lösen. Viele sind damals mal dran gescheitert. Beziehungsweise kennt jeder das, dass man dann irgendwann anfing, die Aufkleber überall abzupulen und neu zu bekleben. Ja, das habe ich aber nicht vor. Ich will dann niemals die Aufkleber abmachen. Und ja, dann wollen wir mal schauen, ob ich schaffe, diesen Würfel zu lösen. Und ja, das seht ihr jetzt in den folgenden Part. Und ja, dann lasse ich euch mal alleine. Schaut euch das mal an.
Ja, moin. Ja, da bin ich wieder. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ja, klar, das Ganze ist jetzt noch nicht rekordverdächtig in der Zeit. Also, ne, meine andere schaffen das, keine Ahnung, ein paar Sekunden so einen Würfel zu lösen. Aber ich bin froh, dass ich ihn überhaupt erstmal gelöst bekommen habe. Ja, werde ich mal sehen, dass ich irgendwie jetzt ein bisschen mehr übe, die ganzen Griffe und so und Algorithmen mir besser mal einpräge und ja, dass ich dann doch irgendwann mal eine ziemlich gute Zeit hinlege. Muss jetzt keine Rekordzeit werden, aber wäre schon schön, wenn man das so zack, zack, eben mal ganz schnell oder auch andere, die das dann ohne hinzugucken, einfach so irgendwie, ne, mit einer Hand hier so drehen und ja, wollen wir mal schauen. Aber erstmal bin ich froh, dass ich es überhaupt hinbekommen habe, dass ich weiß, ich kriege diesen Würfel gelöst. Ja, dass ich nicht die Aufkleber abmachen brauche und neu bekleben muss. Alles klar. Gut, dann war es das auch erstmal von dem Video. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag und bis zum nächsten Mal.